Du bist der Flaschenzug in meinem dunklen Grab. So geht das? Ich glaube nicht, dass du das sagt. Du bist in meinem Lieblingslied die Melodie. Merci, dass es dich gibt. Wuuu! Du bist der Mann. Das war ein dunkler Klapp. Ich dachte, der Riff war jetzt ein bisschen drüber. War ich das wirklich so?